Hey, ich bin die Xperia-Testerin Nicola, 27 aus Luzern und ich teste heute den Dyson V12 Detect Slim Absolute. Genug dreckig ist es auf jeden Fall. Auspacken, einfach zusammenstecken und los geht's. Wer sucht schon gerne unter dem Bett, weil es ist mega mühsam zum drunter kommen, aber der Dyson hat so einen flexiblen Aufsatz und mit dem komme ich überall an. Er saugt Sachen auch wirklich auf und lässt sie dann einfach halb verdruckt am Boden kleben wie mein alter Sauger. Aber mein absoluter Favorit ist der Handstaubsaugeraufsatz, weil ich habe überall Katzenhaar und vom Sofa kriege ich es fast nicht weg. Und jetzt gehe ich einmal drüber und alle Haare sind komplett weg. Der Dyson misst Schmutzpartikel und passt seine Saugleistung automatisch an. Und ich finde, es ist einfach alles mega schön und hochwertig gemacht. Ich bin ein absoluter Fan.